mit diesen herzerwärmenden Bildern grüß dich zurück bei The Elder Scrolls Oblivion mit unseren kaiserlichen Legionssoldaten, die mir auf Schritt und Tritt folgen. Schau, pass auf. Hatschi! Na, bitte, was sag ich? Sie sind wie Hämorrhoiden. Holztür zur Kapellengruft, was? Ja, jetzt weiß ich aber nimmer, was zu machen ist. Wart einmal kurz. Schauen wir mal ins Dingensbums. Ich muss prüfen, ob mir irgendjemand im Lager außerhalb von Kvatch dabei helfen wird. Martin, Akatosh, okay. Ja. Steck weg einmal dei Wafferl und dann gehn mer weiter, du Afferl. So. Jetzt kenn ich mich nimmer aus. Ich hab ja schon wieder 14 Tage nicht gespielt. Jetzt dauert's wieder e bissel, bis ich drinnen bin, gell? Ah, da. Du dreckige. Ja, warum soll ich mir die Händ dreckig machen? Soll ich jetzt etwa Angst haben? Wow. Sie sind wie Wachhunde, die du dir selber erziehen kannst. Mhm. Ja, trotzdem. Ah, da müssen wir runter, schau. Du gepökeltes Pökel, du. Haha, da bin ich. Also nicht. So ein gepökelter Pökel. Mei, sind sie net putzig? Wo ist denn der dritte? Da, schau! Sie sind wie Kleinkinder! Aus! Ja. Genau. Was hammer denn da alles? Nix. Da, nix. Schaufel, den könne mer mitnehmen. Immer geil. Karotte, Mais. Eine Fackel und eine Spitzhacke. Boah, geil. Jetzt sind wir die Kings. Rostfarbene Kleidung. Naja, gut. Wir machen einfach aus unserm Dulli, der was da die Hauptrolle übernommen hat, unbeabsichtigterweise, machen wir einfach einen noch größeren Dulli. Falltür zu Schloss Kvatch. Naja. Also, folget mir, Männer. Ganz unauffällig. Uah. Ich habe den Tunneleingang von Kvatch gefunden. Ich muss den Tunnel bis zur Wachloge folgen und dort die Türe öffnen, um die Wachen in den Schlosshof zu lassen. Okay, ja, gut, dann werden die Schlosshunde hier machen, was sie zu machen haben. Genau. Ach, ist das herrlich. Na, was sag ich? Ja, jetzt mach ich einen Schritt vor. Ach ja, ich liebe es einfach. Leiter zu Kvatch. Ja, dann gehen wir die. Ja. Ah, okay. Ja, na klar. Ich habe die Tore von Kvatch geöffnet. Ich muss jetzt Zavlian und seinen Männern bei der Bekämpfung der Monster innerhalb des Schlosses helfen. Au, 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 au. Ah, so a geile Sau. Schau dir das an, hörst du. Hey. Ich habe ja schon gegen Schlammkrabben gekämpft, die gefährlicher waren als ihr. Ja, ja. Halt's Maul, du Zauk. Auf C war das, gell, mit der Heilung. Ja, genau. Autsch! Ah, so ein Eumel. Oh. Was hat... Dieser Abschnitt ist frei. Wir müssen hinein und den Grafen finden, bevor es zu spät ist. Los geht's. Mei, diesen Grinser, den er immer aufsetzt, der Slavin, der Slavi, Bavi, Mavi. Ja, eh schon wissen, um was geht. Oh, der hat sogar en Hammel dabei. Geil. A Gold, a geil, hörst du. Da sieht man erst, was die Soldaten da für gute Manieren haben, gell? Wir nehmen wieder den Hammel mit, gell? Damit du dich gleich auskennst. So, die Schnallenschuhe, die kannst du behalten. Ja, wo sind sie jetzt da? Ja, wo sind sie jetzt hin? Wir verfolgen sie einfach. Ganz einfach, einfach. Hä? Ja, das is, wann du immer abgelenkt wirst, weißt? Ja, logisch, dass es nix wird mit der Rettung von Oblivion. Ja, wo sind sie denn hin? Die ollen Äumeln. Na ja, gut. Alles im Arsch. Alles im Arsch, Arsch, Arsch. Hoppala. Mit Essen spielt man nicht. Ja. Kapellraum, was? Da waren wir ja schon. Kruzifix da. Ja, wo muss ich denn hin, hä? Ich glaub, ich bin da ein bissel falsch. Ich folg einfach einmal, was am geschicktesten. Oh, schau, der kleine Dinosaurier is auch da. Geil. Mama mia, das muss aber eine schwere Tür sein, ha? Ja klar, drum dauert auch die Ladezeit länger. Ja, logisch. Hä? Wo muss ich jetzt hin, bitte? Du bist der Einzige, der noch überblieben ist, oder was? Ich muss prüfen. Akatosh, Rakatosh, Takatosh und ja, Zakintosh. Karte, wo muss ich denn jetzt hin? Du oller Eumel. Okay. Ich folg einfach einmal dem grünen Pfeilchen für ein kleines Verweilchen. Aus. Ja, so einen Blödsinn da immer daherreden, hörst du. Gut. Da wird mir ganz wirr. Die Performance, die ist ja heut wieder irr. Da redet er 'nen Scheiß, drum er sich auf die Zunge beiß. Jawoll, Baby! So. Sag einmal, wo sind denn die alle? Ich bin gleich hin und weg, drum steckt mein Kopf im Dreck. Begrüße, Meister der Pudelmütz. Hier stehen sie alle zamm. Keinen Quatsch. In einem unterirdischen Versteck. Es ist möglich. Bla, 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 bla. Kommt sie heraus und schön, euch zu sehen. Kvatch ist zerstört. Nichts ist übrig geblieben. Ja, positiv sehen, da sparst du Steuern zahlen und Miete zahlen. Aus. Ich fragte mich, ob ihr wiederkommen würdet. Ich muss zugeben, dass ich an eurer Geschichte zweifelte. Komm mit mir zur Prion-Viorei. Die Leute sagen, ihr hättet das Oblivion-Tor zerstört. Ihr habt ihnen Hoffnung gegeben. Ihr habt ihnen geholfen, die Daedra zurückzuschlagen. Ja, ich werde mit euch zur Weynon-Priorei gehen und mir anhören, was Jauffre zu sagen hat. Geht voran. Die grinsen alle immer so putzig. Das törnt mich so richtig an, hörst du. Achso, jetzt muss ich mit dem Trottel da hergehen. Weißt was? Wir werden da eine Schnellreise hinmachen, oder? Ja. Ja. Vorangehn. Mit einem NPC im Nacken? Na, sicher nicht. Bis ich dort angekommen bin, ist der NPC Geschichte, gell? Hilfe, ihr müsst uns helfen. Sie bringen alle in der Weynon-Priorei um. Haltet ein, sagt mir, was geschehen ist. Und da hinten kommt er schon, der Eumel. Ich weiß nicht. Ich glaube, sie sind direkt hinter mir. Prior Maborel ist tot. Wer greift die Weynon-Priorei an? Ich war bei der Schafsweide, als sie angriffen. Ich hörte, wie der Prior mit jemandem sprach. Schaute dann um die Ecke, um zu sehen, mit wem. Sie sahen aus wie Reisende, ganz normal. Und plötzlich hatten sie Waffen in den Händen. Und sie metzelten den Prior nieder, bevor er sich auch nur rühren konnte. Sie merkten, dass ich sie beobachtete. Und dann rannte ich los. Wo ist Jauffre? Ist er in Sicherheit? Ich weiß nicht. In der Kapelle beim Beten, glaube ich. Ihr müsst uns helfen. Na dann. Frage, warum geht eigentlich gleich immer jeder NPC auf den Spieler, ha? Kann man das nicht einmal umgestalten? Super, ich bin schon wieder überladen. Scheiße. Ja, gewöhnt euch gleich dran. Na! Du! Bist du deppert, Alter? Der Mensch hat Muskeln, das ist ja ein Wahnsinn, du. Schau das an, ha? Es ist ein Meisterwerk des Charaktererstellens. Wahnsinn. Ja, und wo ist das? Ja klar, ja klar, brauchst jetzt aber nicht angeben, Alter. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Shift und Pelzhandschuhe. Wieso? Ach so. Jetzt haut der Trottel das weg auch noch. Wo waren denn der jetzt da? Da sind sie. Ja, Entschuldigung, Meister Pudelmütze, ich muss da kurz mich reorientieren und das alles neu ausdingensbumsen. Genau. Weil von Dingensbumsen haben wir alle nie genug. Lederstiefel, die schauen geil aus, ha? Was hat's damit auf sich? Na, jetzt haut der das weg. Lederbrustharnisch. Ja, draufhauen ist natürlich die beste Lösung. Du Kasperl. Gehen wir nochmal ins inventierte Inventar. Ins intervenierte. Passt. Das gehalt ich mir. Das gehalt ich mir. Das ist der Bringer. Das wird der Burner von dem ganzen Gwagel, den wir da veranstalten. Willst du mit mir reden? Na. Ja. Wir werden uns jetzt mal ein bisschen. Was hat der dabei? 5 Gold. Oh. Goldring. Wer bist du? Bruder Piner, na bitte. Die Verwerfung im Westen. Ja, hast du eine Verwerfung im Westen? Steht ein Erdbeben zum Besten. Prior Marbels geschecktes Pferd. Pferd, bla bla bla. Pferd von bla bla bla. Okay. Ja, wenn ich mich jetzt nur auskennen würde, wo wir da jetzt hin müssen. Also, offen und ehrlich gesagt, etappenweise ist mir diese Geschichte da, beziehungsweise dieses, ja, dieses da halt ein bissel ein Rätsel. Ja, das ist ein bissel eigenartig aufgebaut, der ganze Gwagel. Da. Laufende Missionen. Ich bin ein Vollidiot. Warte mal ganz kurz. Ich bin ein Vollidiot. Hätt ich das schon mal gesagt? Ich glaub schon, gell? Warte mal kurz. Bricht. Wenn ich da jetzt wieder zurückkehr, sind die Missionen dann? Na, sind sie eh nicht. Und er, ich weiß nicht, in den Spiel, nein, lass ma das. Chaos pur. Genau, so werde ich die Folge nennen. Chaos pur. Bäh, er schon wieder. Ja, Entschuldigung, ich bin so Schönheiten einfach nicht gewöhnt. Das ist halt immer so, ja, was ist denn da? Kein Tor für Kenny. Toll. Ilendvonius. Wer bist du? Dremora-Rüpel. Daedra-Herz. schützen. Hau, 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 hau. Geile Sau. Nemmen mer mit. Ja, aber wo muss ich hin, hä? Schwere Ramme. Bruder Martin, das is er, das bist du. Und alle grinsen se wie die Katzen vom Dach, genau. Beeinträchtigt das Camp. Ja, ich bin auch sehr beeinträchtigt. Wenn nicht sogar beeindruckt. Ach nö. Flachstunika, okay. Schnallenschuhe, ansonsten hat er nix mit, der Arme. Was hat er dabei? Nix. Mit dem war zum Rechnen. Na super, jetzt hab ich zwei offene Quests. Toll. So viel zum Thema. Ah ja, jetzt kommt diese Schlacht. Ich habe ja schon gegen Schlammkrabben gekämpft. Gebt acht, das wird eine heiße Schlacht. Hau, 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 hau. Kuckuck. Hey, Alter. Hey, das müssen aber die großen Brüder sein, oder? Schau mal. Hey. Wisst ihr, was jetzt geil wär? Ja, also nur gut, dass das unsterbliche NPCs sind. Und sich eigentlich relativ schnell wieder erholen, hoff ich halt. Ach so, jetzt versteh ich's. Uah. Jetzt versteh ich's. Der beeinträchtigt das Camp ist der kleine Inzestbruder von ihm hier. Genau, jetzt versteh ich's. Sehr geil. Ah, geile Sau, heast. Jetzt gehen wir da durch, Trottel, so viel Blödsinn musst du da mal schaffen, zusammenbrabbeln. Kaiserlichen Legion zu widersetzen? Drecksau. Hier geht's ja zu wie bei Kraut und Rübe. Jetzt. Scamp-Haut, was kann. Schaden, Magicka, das brauch ich net. Okay. Okay. Spitz wie Nachbars Lumpi. Jetzt weiß ich ja, woher die Definition kommt. Oh, Lederstiefel. Ja, die kosten 100. Also nein, das is, ja, Pelzhandschuhe. Kettenstiefel. Kettenhelm, grobes Leinenhemd. Was is denn da drinnen? Tür zu Schlafquartiere. Schauen wir mal rein, ja? Wir haben ja Zeit. Jungs, der war gut. Der war geil. Ja, da haben wir eh nix. Eine braune Kanne kannst du mitnehmen. Die hängst du dir dann an die grüne Tanne. Geschnürte Lederhose, die is geil. Die nehmen wir mit. Passt. Ab zu den nächsten Schlafquartier. Boah, die schrecken mich erst da. Das muss da geben. Die trauen sich was, wirklich. Also, jetzt erzähl doch mal gleich, dass der nächste Kaiser tot is. Na gut. Überall, wo der Spieler auftaucht, gibt es nur Tod und Verderben. Was? Die Kratzer und Schnittwunden, die ihr in langen Übungsstunden mit allen möglichen Klingen davongetragen habt, waren nicht umsonst. Ihr seid nun Lehrlinge im Umgang mit Hieb- und Stichwaffen. Ihr könnt nun den heftigen Standangriff, spür angestürzt, nicht einmal, Standangriff ausführen, der zusätzlichen Schaden verursacht. Haltet die Angriffstaste gedrückt, um diesen heftigen Angriff auszuführen, auszulösen. Okay. Sehr geil. Wir werden uns jetzt mal heilen, gell? Und bei jedem Heilen sich gratis aufgeilen. Das is cool. Das is, ja, das is. Uah. Boah, geil. Oh. Was is denn in der Truhe? Nix. Wo schaut er jetzt so bös? Ich habe die Leiche, ich sollte seinen Siegelring fortfahren. Da hinten is ja noch e Truhe. Da is nix drinnen. Wisst, was ich extremst geil find in dem Spiel? Den Soundtrack, der is irre gut. Haha! Wart einmal. 15, was hat das, was wir grad anhaben? 35, okay. Dann können wir das wegtun. Das können wir wegtun. Ja. Und das alles behalten wir uns. Wird Zeit, dass wir uns... Mein Problem is, ich möcht halt mal irgendwo a Unvernunft besorgen. Was is denn das? Nemm ma mit, nemm ma mit. Bäh, bist du narrisch? Ah, der schaut drei. Lebensenergie festigen, ah, okay, Entzug Geschicklichkeit, okay, okay. Kann man. Na, braucht man nicht. Was is da herinnen? Pergament. Keine Ahnung. Oh. Oh Gott. Nemm ma mit. Ja du, wenn schon Fallout und die Elder Scrolls ganz hoch bei mir im Kurs stehen momentan auf dem Kanal, dann werden wir auch was Gutes dafür tun, gell? Husch. Mei, dieses Lächeln, ha? Da bitte. Wo ist der Herzog? Ja. Warum ist er nicht bei euch? Er hat leider mit dem Gesicht in einer Blutlache liegen. Wie könnt ihr es wagen, ihn noch im Tode zu verspotten? Hättet ihr uns nicht geholfen, so weit zu kommen, würde ich euch auf der Stelle töten. Wo ist der Ring des Grafen? Habt ihr ihn? Ja, hier ist er. Wenigstens ist das in Sicherheit. Ich danke euch. Ich werde ihn aufbewahren, bis es einen neuen Grafen gibt. Hier, nehmt dies. Ich habe keine Verwendung dafür. Ich bin des Kämpfens müde. Ihr könnt ihn vielleicht noch brauchen. Okay. Quatsch. Oh. Ja, passt. Ei, dieses Grinsen, da wird mir so richtig warm Auf Wiedersehen. Was ist los? Uah. Was? Dieses Grinsen, dieses Lächeln, dieses Zufriedene. Ach, schön. Ja, wie viel Kilo san wir denn? 4 Kilo san wir überladen. Lebensenergie festigen. Machen wir doch glatt, heast. Was haben wir denn da? Magicka wiederherstellen. Da müssen wir ein bissel was fressen. Hut der Hasenpfote. Hut eines Grünspanbechblums. Schock widerstehen. Oh, schau. Eine Karotte. Wir sind Bugs Bunny in Ehren, gell? Eine Kartoffel, geil. Knochenmehl, Schaden, Ausdauer. Ausdauer wiederherstellen, Käserad, Mais. Lecker. Giftig. Natternkopf. Wo hab ich so viel Scheißdreck her? Seit wann hab ich Tabak eingesteckt, bitte? Wiederherstellen, Konstitution, weißt was? Tomate, essen wir a bissel eine. Melone nehmen wir mit. Wildbret, boah, ist das geil. Mühsal, keine Ahnung. Wiederherstellen, Stärke. Wow, wir sind ja so richtig geil. Okay, und nun zurück in die Weynon-Priorei, oder wie das immer haßen mag dort, keine Ahnung. Da sin mer jetzt soweit fertig. Dann gehn mer mal da außer, dann gehn mer da her, dann gehn mer da her. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Also ich sag's euch, auf zwa Zirkus tanzen, das is net meins, gell? Da müssen mer hin. Wir müssen in die Kirche. Mein Süß. Und falls du dich fragst, warum ich aufgedreht bin. Au! Auserwählten werden die Reichen. Akatosh möge euch segnen und behüten. Der Morgen bricht an. Geil. Jetzt is nur mit. Das gehört schon mir. Ihr seid zurück? Talos sei Dank. Sie griffen ohne Vorwarnung an. Ich betete in der Kapelle, als ich Prior Marborel schreien hörte. Ich hatte gerade genug Zeit, um mich zu bewaffnen. Das Amulett der Könige. Ich fürchte, dass der Angriff dem Amulett galt. Ich habe es in einem geheimen Raum im Haus Weynon aufbewahrt. Wir müssen nachsehen, ob es in Sicherheit ist. Wisst aber, dass ich die Stimme, die Synchronstimme von den Herrn da relativ angenehm find? Ich werde nach dem Amulett sehen. Wir gehen zusammen, aber ich befürchte das Schlimmste. Ich wollt da was mitnehmen, ich bin ja ein Schnorrer. Der Feind ist wegen des Amuletts der Könige gekommen. Weil das befürcht ich auch. Aber das sag ich da net. Weil dann heißt's gleich, ich tät spoilern, das will ich wieder net. Ein Meister des Blockens hat die Chance, einen abgewehrten Gegner zu entwaffnen oder entschaffnen, entbahnen. Ja. Sie haben es an sich genommen. Das Amulett der Könige ist fort. Der Feind hat uns in jeder Hinsicht geschlagen. Hey, Alter! Wir müssen die ganze Scheiße da retten, also bitte. Ich habe Martin gefunden, er ist in... Also hat sich nicht alles gegen uns gewendet. Dank sei Talos. Wir haben Uriels Erbe gewonnen und das Amulett der Könige verloren. Martin kann hier nicht bleiben. Wir haben sie zurückgedrängt, aber sie werden wiederkommen, sobald sie erfahren, dass Martin überlebt hat. Und das werden sie. Wo ist Martin in Sicherheit? Bei den Kräften, die sie gegen uns massieren, ist es nirgendwo wirklich sicher. Aber wir müssen wenigstens auf Zeit spielen. Der Wolkenherrscher-Tempel, glaube ich. Die verborgene Festung der Klingen in den Bergen nahe Bruma. Es kann auch mit nur wenigen Männern gegen eine ganze Armee verteidigt werden. Wir sollten sofort aufbrechen. Jawohl, und ich werde erbrechen. Mama mia. Das haben wir mal schon alles gefragt, oder? Unterstützung? Aha, ja, weißt was. Wir sollten uns besser auf den Weg machen. Ich werde nicht eher ruhen, bis Martin im Wolkenherrscher-Tempel in Sicherheit ist. Ja, na dann, Ladies first. Du Alter, du Alter, du, wart einmal kurz. Jetzt schauen wir mal, wo müssen wir jetzt hin? Haus Weynon. Dann müssen wir da nochmal, okay. Abgeschlossen. Karte, wo ist der? Boah, der ist da heroben. Können wir da hinreisen? Oh Gott, jetzt müssen wir das alles zu Fuß gehen mit den zwei. Jetzt können wir das alles zu Fuß gehen mit den zwei Deppen im Schlepptau. Ich werd gleich narrisch da. Hast du irgendwas dabei, ha? Hast du irgendwas dabei? 5 Gold. Ja, das ist natürlich sehr sexy. Ja, also die Performance ist ja heut wieder ein Thema zum Davonlaufen. Wir haben das noch nicht entdeckt. Oh, geil. Yippie! Mei, ist das geil! Jetzt schau ich nur grad. Das Pferd wird aber ein bissel schneller reiten können, oder? Täusch ich mich da? Weil so werren mer nie ans Ziel kommen. Naja. Machen mer's heit einmal ganz auf gemütlich. Also, das is jetzt geil. Ja, also wie gesagt, die Performance is grad unterirdisch. Aber ich hab seit Tagen schon etwaig Performance-Probleme. Wurscht, wo ich was mach. Naja, egal. Ich werde mich hüten, zu schimpfen, zu schreien oder zu toben. Das ist mein erster Ausritt. Wart einmal, wie kann ich da aussteigen von der Kachel? Genau. Ey! Na komm, geh zu da. Au! Ah, die haben gar kein Pferd mehr. Wo ist der andere? Na, wurscht. Ich feier das Reiten grad, aber wie kann man das irgendwie beschleunigen? Da wirst du zum Stiefel, Alter, so langsam wie das ist. Ich höre euch zu, Bürger. Ja, ich hör dir aber net zu, weil ich anderes zu tun hab. Ich hab so wichtige Dinge zu tun, das ist, ja, ja. Durch schöne Landen muss ich streifen. Ah, herrlich. Aber ich kenne mich, NPCs und Pferde leben lange nicht. Naja. Ich find das jetzt grad aber voll geil. Hat was. So, Pferdchen. Jetzt müssen wir nur schauen, wie weit mer's noch haben. Eigentlich eh nimmer lang. Also, das ist die Staatsgrenze da, ne? Na gut. Wurscht. Einen Teil machen wir noch. Warte mal, steht in die Einstellungen nix? Steuerung. Steuerung. Links bewegen, benutzen. Blocken, Zauber, Gegenstand, ducken, schleichen, laufen. Links Umschalt. Was ist die Umschalttaste? Keine Ahnung. Okay. Ja. Also ehrlich gesagt, ich feier den Ausflug da grad mit dem Pferd. Das ist geil. Ah, herrlich. Schaut euch das an, ha? Ein Königreich. Ein Königreich für ein Pferd. Ah, ist das geil. Ja, und wenn du dich fragst, bis zum Wolkenturm da, bis zu diesem Wolkenkuckucksheim da, bis dato kenne ich die Hauptgeschichte. Weiter dann, glaub ich, nimmer. Ich kenn da noch einige Oblivion-Tore, die halt da in der Welt so umetum am Existieren san, aber der Rest is mir dann etwaig sehr unbekannt, gell? Ich feier grad den Reitausflug da, der is voll geil. Die Jerall-Berge. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Ah, so steig ich, ja, genau. Na komm her. Ich find das grad voll geil. Wo is denn jetzt da dieses... Oh, das is da oben. Na klasse. Ihr habt gefunden Apfelwacht. Schön. Aber wo muss ich jetzt genau hin? Oh, Backe. Wir haben die Ariel gefunden. Also sorry, Riel. Naja, is ja wieder was anderes. Wer ist da? Niemand. Ich wärme mich gerade erst auf, du erbärmlicher Wurm. Hä? Mehr könnt ihr nicht. Banditenbogenschütze. Heute sterbt ihr. Ich habe ja schon gegen Schlammkrabben gekämpft, die gefährlicher waren als ihr. Naja, mit diesem Ehrgeiz glaub ich das sofort. Nehmt das. Krabben gekämpft, die gefährlicher waren. Ich habe ja schon gegen Schlammkrabben. Wow. Naja. Man greife einfach zu, gell? Wer bist du? Kaiserlicher irgendwas halt. Geil. Pferdchen. Ah, da is der Martin und da is der andere. Hä? Wo is da bitte der Ausgang? Ah, der Eingang. Wart einmal, ich muss da umdrehen. Das Pferd hat ein bissel einen sehr eigenen, ja. Aber wenn ich mich da jetzt lustig mach und hin und her, gell, ich persönlich empfinde ja Pferde als äußerst elegante Tiere. Wart einmal kurz. Ach so, wart einmal kurz, jetzt muss ich da noch weiter auf, macht's mich net narrisch. Ja, aber wie komm ich denn da auf, ey? Macht's jetzt net narrisch. Boah, juppie. Ja. Also ich hab schon gesehen, Plötze is das net. Nö, nö. Aber wie geht's da jetzt weiter? Das kapier ich net. Ach Gott. Wart mal kurz. Ich muss da wieder a Stickel zuwa gehn, so. Ja, is schon bei weitem besser. Ja, der Turm is da oben, oder das, wo ma da halt hin müssen. Nö. Hä? Was furzt denn da umetum? Ja. Wo muss ich denn da weiter, bitte? Ja, ich hab da paar kleine Probleme. Müsst euch. Ich hab keine Ahnung, wo's da jetzt weiter uffiegeht. Ich suche eine Straße oder Pfade oder Sonstiges. Mir würde auch sehr tendenziell kredenzen das Sonstige. Wir werden jetzt einfach mal einen kleinen Hopser um die Ecke machen und einfach mal hier diesem Pfad folgen. Genau. Das ist wohl, glaub ich, das Beste, was man machen könnte. Ah, schau da unten. Und dieser Pfad geht steil nach oben. Wenn wir jemals ankommen, werde ich mir das loben. Genau. Oh, voll geil. Na, wie gesagt, das mit dem Pferd, das hab ich jetzt genossen. Also das war jetzt einmal a Abwechslung. Okay, Wolkenherrscher-Tempel. Und das nächste Mal. Ah, ist das herrlich. So. Und das nächste Mal werden wir uns genau da sehen, gell? Mit so einem wunderschönen Ausblick. Das müsste dann aber Bruma sein, ne? Schauen wir mal, warte mal. Ah, das ist Bruma, genau. Da werden wir dann auch noch her marschieren. Und wir werden da jetzt da dann, ja, irgendwelche Dinge machen. Ganz wichtige Dinge, damit wir in der wichtigen Geschichte vorankommen, gell? Also, dass du Bescheid weißt. Und beim nächsten Mal geht's einfach weiter. Bis zum nächsten Mal und brav bleiben. Baba.